Kennst du das, wenn auf deinem Big Mac viel zu wenig Soße ist? Ich nicht. Und so einfach geht's. 120 Gramm Mayonnaise, 40 Gramm Ketchup, 40 Gramm Genf. Genf will nicht. Genf braucht Nachhilfe. 3 Esslöffel süße gewürfelte Zwiebel. Das ging. 2 Esslöffel gewürfelte Gewürzgorka. 2 Esslöffel Essig. Ohne Essig esse ich nicht. 1 Teelöffel Zwiebelpulver, 1 Teelöffel Salz und ein bisschen Pfeffer. Gepresster Knoblauch. Das Ganze ordentlich verführen. Fertig.